Achtung, aufgepasst, jetzt hebt euch fest, aber nicht grad ausflippen. Voilà, mein neuer Ofen. Du, das ist geschwind der letzte Schrei. Mit Bluetooth und HDMI, was auch immer das heisst. Klar, hat keine halbe Sache mehr, jetzt kann ich voll mitreden. Hey. Komm mal her, komm, dann kann ich da die Fotos über Bluetooth. Das glaubst du nicht. Und anscheinend hat mir der Verkäufer im Laden gesagt, können wir da damit sogar MMS verschicken im Fall. Also Föteli und Text unten drunter. Moll. Du, ich muss mich halt auch noch zuerst ein bisschen dran gewöhnen, gell? Stehen doch alle mal noch schnell her, dann mache ich noch schnell ein Föteli. Hä? Oh. Also, so schnell bringst du den huere Göppel nicht kaputt. 3, 2. Ah, ich hab's verkehrt rum. Ah, ja, das ist Gott. Ah, der hat gar keine Kamera dran, sagst du. Ja, gut, das erklärt's, ja. Du, lüt mir mal schnell aufs Natel. Ah, Schnarre zu jetzt. Da verreckst. Jetzt muss man noch schnell her. Ich hätte jetzt gerne das Foto hier als Hintergrund. Geht das? Kann man das einstellen? Und das Google würde ich da noch gerne installieren. Kannst du mir da schnell helfen? Wie ist gut? Das geht nicht auf dem, das geht nicht auf dem Handy. Ja, gut.